What means to me? New Year? Feel the shift, you know, and get into it. Ich bin Max. Für mich hat das neue Jahr eigentlich jetzt keine so große Bedeutung. Die Zeit geht normal weiter. Ja, manchmal nehme ich mir schon neue Sachen vor, irgendwie, dass ich besser bin oder mich gesünder ernähre. Aber ansonsten ist das neue Jahr für mich genau das gleiche wie das alte. Wie bitte? Neujahr bedeutet für mich Neuanfang, gute Vorsätze einlösen sozusagen, umsetzen und ja, es beginnt wieder der Frühling langsam und ja, das neue Jahr bringt wieder neuen Schwung rein. Ja, war es auf jeden Fall besser als heute. New Year? Alles positiv. Also alles positiv. Ich bin ein grundsätzlich positiv denkender Mensch. Earlier days, it was nothing special for me. I was always working on New Year's because I didn't felt like celebrating it with my friends, or I thought it was a day like any other day, and so I would take the chance at work and get more money as it was a national holiday on the 1st. But I think today it's more special in my age now. I really like to feel the shift, you know, and get into it. I like to set New Year's resolutions, and I like to reflect on them at the end of the year and see if I reached the goals I set for me. And yeah, I think it's also a good way to see what you accomplished and be proud. So yeah. New Year bedeutet für mich neue Erfahrungen mit den Liebsten in den neuen Jahr starten, was Schönes erleben, Höhen und Tiefen haben und ja. Achso, ja, ich möchte gerne meinen Schulabschluss beenden, jetzt dieses Jahr, und ja, was Neues anfangen. Ich bin Lu, für mich hat das neue Jahr nicht besonders viel Bedeutung. Manchmal nimmt man sich zwar Sachen vor oder macht so einen kleinen Neustart, aber an sich geht es weiter wie immer. Aber ja, so ein paar neue Ziele setze ich mir schon. Feel the shift, you know? Ja, es ist neu. Also mein Name ist Dilba und mit Neujahr würde ich sagen, verbinde ich immer Familie, Zusammentreffen, die ich nicht so lange gesehen habe, die vielleicht ein bisschen weiter weg wohnen. Dann trifft man sich halt und feiert zusammen das neue Jahr. Das würde ich damit verbinden. Mein Name ist Elida. Also das neue Jahr bedeutet für mich sehr viel Glück und Erfolg. Und ja, einfach glücklich sein, und mein Jahr soll sehr schön laufen. Ich will sehr glücklich mit meinen Freunden sein, mit meiner Familie, sehr viel Spaß haben. Und ja. Ja, ich plane, also ich gehe jetzt auf eine neue Schule nächstes Jahr, nach den Sommerferien. Und ich möchte da meinen Abschluss machen. Und ja, ich will mich weiterbilden. Also ich hoffe, dass ich da gut so